Guten Abend, sehr geehrte Damen und Herren, zum nächsten Kaminfeuergespräch. Ich freue mich außerordentlich, Ihnen heute zwei Leute vorzustellen, die uns einen Haufen verbinden, nämlich meinen allerersten Job, den ich nach dem Studium gemacht habe. Einerseits der Hans Egli, er war damals mein Chef und er ist heute immer noch Geschäftsführer von der Stiftung Jugendsozialwerk, und die Gordana Möckli. Sie ist Sozialpädagogin und Abteilungsleiterin auf dem Bernhardsberg. Genau. Und ich habe ja was sind jetzt das, 25 Jahre, plus minus, genau, nicht ganz, 23 Jahre genau, nach dem Studium habe ich meinen ersten Job als Streetworker damals bei Blaukreuz und Stiftung Jugendsozialwerk angefangen und durfte helfen, das Unternehmen aufzubauen. Es hat aber ja schon früher angefangen, Hans. Ich habe vor kurzem ein Interview gehört von dir, wo du nochmal erzählt hast, eigentlich hat alles mit einer Praktikumsstelle angefangen. Ja, da kann man sagen, dass das eigentlich weiter zurückgegriffen schon so ein bisschen eine Zeit war. Und es hat ganz konkret angefangen in meiner Ausbildungszeit, dazu mal Jugendarbeiterausbildung Luzern, wo ich eigentlich so in Kontakt gekommen bin mit verschiedenen Jugendhausleitungen, die mit mir in der gleichen Klasse waren, also den gleichen Ausbildungsgang gemacht haben, heute Soziokultur. Und dort bin ich so mit der offenen Jugendarbeit konfrontiert gewesen. Und in die gleiche Zeit hinein hat die Stadt Liestal einen neuen Verwendungszweck gesucht für das alte Feuerwehrmagazin. Und dort habe ich mich gemeldet. Und die Stadt hat dann eigentlich mit verschiedenen guten Umständen das so entschieden, dass sie dort im alten Feuerwehrmagazin das Jugendhaus einrichten wollen. Und wir haben dann dort den Auftrag bekommen, 1990 das Jugendhaus zu eröffnen. Das war ja ein langer Weg. Das Jugendhaus hat ja am Anfang noch keine wirklichen Betriebsbeiträge gekriegt, meinte ich mich zu erinnern. Das sind primär irgendwie Sachkosten, die die Stadt dazu beigetragen hat. Ist das so, oder? Das war der Anfang, kann man sagen, dass wir mit vielen Freiwilligen arbeiten durften. Und das war natürlich auch das Glück, dass wir als Verein dort natürlich auch eine Basis hatten, die das Anliegen geteilt haben und von dort her sich ins Zeug gelegt haben. Und es ist viel auch der Umbau ist mit Freiwilligen geleistet worden. Und die Stadt hat dann noch ihr Betriebsbudget erhöht, mit noch auch mehr Leute anstellen. Von dort her war das schon so ein bisschen Pionierphase gewesen, Anfangs 90er Jahre. Bevor wir so ein bisschen auf eure, sagt man heute Kundinnen oder Klientinnen zu sprechen kommen, ich würde gerne ein bisschen an dieser Geschichte nachgehen, weil die ist ja wirklich einmalig spannend, oder? Und dann haben wir irgendwie das Jugendhaus gehabt, Jugendarbeit gemacht, offene Jugendarbeit, und irgendwann ist das Falkennest gekommen. Das Falkennest ist eine Institution, ja, heute, Wohngemeinschaft, betreutes Wohnen. Und das ist eingerichtet im ehemaligen Hotel Falken. Das war auch so Mitte 90er Jahre eine Schenkung an uns vom damaligen Gemeindestubenverein Liestal, weil sie aus Altersgründen eine neue Trägerschaft gesucht haben für das damalige Hotel Falken. Die Auflage war, dass wir das alkoholfreie Restaurant Falken weiterführen. Und das gibt es ja heute noch, dürfen wir weiterhin führen, schon etwa 27 Jahre. Und mit dem Rest des Hauses haben wir dann die Wohngemeinschaft Falkennest einrichten. Das ist so sicher neben dem Jugendzentrum in Liestal ein weiterer Meilenstein in den 90er Jahren, dass wir dort der Falken, oder in dem Sinne das Falkennest und das Restaurant Falken führen dürfen. Jetzt haben wir ja eigentlich zwei Bereiche, die offene Jugendarbeit und das Wohnen, das betreute Wohnen, das du schaffst. Und dann ist ja noch der dritte Bereich, die Arbeit dazu. Jetzt weiss ich gar nicht, ist Take-Off zuerst oder der Bernhardsberg? Arbeitsintegration. Der Bernhardsberg war eigentlich zuerst. Und auch das ist eine Geschichte? Auch das ist eine Geschichte, ja. Dort ist die Christoph-Merian-Stiftung involviert, weil sie eine neue Trägerschaft gesucht haben für den Bernhardsberg. Das ist eine Liegenschaft mit einem bisschen Umschwung für eine Anhöhe zwischen Oberwil und Biel-Benken. Und dort haben wir dürfen auch über eine Ausschreibung zu dieser Liegenschaft, zu dieser tollen Umgebung kommen. Es ist ein grosses Haus mit 15 Zimmern, mit verschiedenen Gemeinschaftsräumen, 5 Hektar Land rundherum. Und von dort her haben wir im Auftrag von der Christoph-Merian-Stiftung dort das Haus als Mieter zuerst übernehmen und später dann im Baurecht. Also man könnte jetzt vermutlich noch ganz oben weiterreden, wie einfach
die Stiftung Schritt für Schritt immer wieder zu so Möglichkeiten gelangt ist und offenbar einfach auch die Gunst gehabt hat von der Gesellschaft und auch mit ihrer guten Arbeit offenbar alle überzeugt hat, dass man ja euch auch die Aufträge anvertraut hat und auch die Möglichkeiten anvertraut hat. Kann man schon so sagen. Heute sind da 140 Mitarbeitende. Das ist so, ja. Wir haben dann in dieser Zeit auch, das war noch eben der dritte Bereich mit der Arbeitsintegration, wo dann auch vom kantonalen Arbeitsamt eigentlich Trägerschaften gesucht worden sind, die so arbeitsmarktliche Massnahmen anbieten, weil das eine Zeit war, wo auch einfach die Arbeitslosigkeit zugenommen hat und man in dem Sinne auch Massnahmen gebraucht hat, um dem zu begegnen. Und das war so die Zeit, wo wir dann Ende 90er Jahre mit den Angeboten für Stellenlose angefangen haben. Das ist eigentlich so wie der dritte Bereich noch mit der ganzen Arbeitslosigkeit, mit dem ganzen Arbeitsintegrationsprogramm. Gordana, du bist ja schon viele Jahre jetzt bei dieser Stiftung immer auf dem Bernhardsberg. Ja, jetzt 17 Jahre. 17 Jahre. Ja. Was hat dich damals dazu gebracht, in diese Arbeit einzusteigen? Ich habe vorher Suchtarbeit geschafft und vor der Suchtarbeit habe ich auch Streetworkerin in Basel geschafft. Bin ich an den Punkt angekommen, wo ich gemerkt habe, so die ganz starke Drogenabhängigkeit ist mir irgendwann mal gedacht, ja, jetzt muss ich mal etwas wechseln, weil es nur noch so konfrontativ habe ich nicht wollen. Und dann bin ich auf den Bernhardsberg gekommen. Du hast mich angestellt dort, mit dem Lukas zusammen. Und ich habe dann gedacht, mit jungen Menschen, jungen Erwachsenen. Und vorher habe ich viel Erfahrung gemacht, Leute, die schon 20, 30 Jahre lang stark in der Droge waren. Das ist einfach ein anderer Aufbau als jetzt so mit 17, 18, 19-Jährigen. Und das hat total ein neues Feuer entfacht in mir, wo ich gemerkt habe, etwas, was man verändern kann oder wo man den Leuten das Gefühl geben kann, dass sie nicht tiefer fallen können als in unseren Händen vom Team. Die Gewissheit, ich werde getragen und ich werde akzeptiert, nicht weil ich mache oder nicht mache, sondern weil ich bin. Und das muss man wie nochmal nähren, dass die Leute wie ernährt sind. Das ist einfach die Grundvoraussetzung für uns auf dem Bernhardsberg. Ich denke auch im ganzen Jugendsozialwerk ist einfach das Akzeptanz. Du bist, weil du bist aus diesem Grund. Und das ist nur schon, sich an diesen Punkt anzuschaffen, ist schon mal eine Vorarbeit und auch Bereitschaft vom Team. Also, und was für Menschen kommen zu euch? Das sind Suchtthemen, psychische Einschränkungen? Ja, wir haben junge Erwachsene mit psychischer Erkrankung, Sucht. Online-Sucht ist natürlich auch ein grosses Thema. Und die auf dieser Ebene, ja. Und die wohnen bei euch und die arbeiten manchmal bei euch und manchmal aber auch extern? Ja, die wohnen bei uns. Wir haben das Haupthaus und wir haben 4 Ausserweges und dann haben wir noch Wohnungen, wo wir die Leute auch ambulant begleiten nachher. Das heisst, bei uns können sie wohnen und arbeiten, aber nicht nur vor Ort, sondern auch berufliche Massnahmen nach außen, auch eine Berufsfindung machen. Das ist auch ein Prozess, wo wir einfach dort einfach angehen, wo wir sie unterstützen. Mit dem natürlichen System von der Fachstelle oder Sozialdienst oder Psychiater, Kliniken, alle, die dort mit involviert sind. Und stationär und ambulant heisst ja stationär, Sie wohnen bei euch auf dem Bernhardsberg und ambulant heisst, Sie wohnen in einer eigenen Wohnung, aber ihr unterstützt dort, geht vorbei, macht mit ihnen die nächsten Lebensschritte. Es gibt eine Leistungsvereinbarung und das wird dann geprüft und dann wird das zu dem kommen, wie viel Unterstützung gebraucht hat. Genau. Als ich ja vor 20 Jahren bei euch arbeiten durfte, dort war so das Thema Gewalt ein grosses Thema. Damals war Cannabis und Kokain ein Thema auf der Straße und wir haben auch so das Thema der Rechtsradikalen gehabt. Ich habe ja über das Wochenende das Film auf meiner Homepage damals von diesem Pronto-Überfall. Hat sich bei den Themen etwas verändert in diesen 20 Jahren und wenn ja, was? Also vor 17 Jahren haben wir wirklich, eine Zeit lang junge Leute, die aus der Bontensenkurve, und das hast du gemerkt, ich hatte viel Polizei im Haus gehabt. Aus dem heraus haben wir dann natürlich auch Nachtpiquet einbauen und das hat sich dann stabilisiert, weil sehr schwer verletzte, also Hooligan-Szenen, also zum Teil bei uns gesehen sind. Das ist nicht mehr so extrem.
was heute ist einfach Online-Suchtthemen, Essstörungen, junge Frauen, Themen, wie Persönlichkeitsstörung sehr stark. Okay. Also nicht mehr Heroin, der klassische und Kokain Ja. wie früher, das hat sich schon verschoben. Ja. Und in der Jugendarbeit haben wir ja auch ausgebaut, also da machen Jugendzentren, die ihr feiern, da machen Streetwork, machen aber jetzt auch Schulsozialarbeit. Das ist eigentlich die letzten Jahre ein neues Gebiet geworden, das vor allem auf der Primarschulstufe, also jetzt wir ausschließlich auf der Primarschulstufe. Der Kanton hat das schon länger abdeckt, die ganze Sekundarstufe. Und die Gemeinden sind in ihrem Auftrag auch aufgefordert, Schulsozialarbeit auf der Primarstufe anzubieten. Und da dürfen wir an einigen Orten jetzt das anbieten. Und von dort her ist das natürlich eine wichtige Ergänzung. Auch ist eine gute Präventionsarbeit. Schon auf der Primarschulstufe können eigentlich gewisse Probleme erkennen, mit den Kindern besprechen, je nachdem Eltern einbeziehen, je nachdem Unterstützung von der Lehrpersonen, Unterstützung von der Schulleitung, eigentlich mit dem ganzen Netz die Fragestellungen, die halt sich ergeben, dann zu besprechen. Das ist sicher ein wichtiger Teil. Und auch seit ein paar Jahren sind wir an 2 Gemeinden tätig noch für Tagesstruktur, das heisst Freizeitgestaltung am Nachmittag und also nach der Schule oder auch Mittagsbetreuung. Das ist auch eigentlich ein neues Gebiet, weil das ist natürlich ein Thema Vereinbarkeit von Familie und Beruf, eigentlich ein wichtiges Thema, auch dass Gemeinden ja auch in dem Sinne aufgefordert sind, hier Angebote zu machen, um die Tagesstruktur letztlich abdecken für die das brauchen und das möchte in Anspruch nehmen. Also etwas hat sich ja wirklich nicht geändert. Schon damals haben wir ja unglaublich viele Leistungsaufträge gehabt von Gemeinden und vor allem eben auch vom Kanton. Jetzt nehme ich an, es ist von beiden Kantonen. Basel-Stadt haben ja auch noch Wohngruppen, oder? Ja. Park, wo Basel-Stadt ist und so. Ich mag mich erinnern, damals ist das Take-Off, das ist so ein Arbeitsintegrationsprogramm für Jugendliche und junge Erwachsene gewesen, oder? Das gibt es heute noch. Im Übergang von Schule zu Beruf eigentlich. Also für die Gruppen Jugendliche, die den ordentlichen Übergang nicht einfach schaffen und dort eine gewisse Unterstützung brauchen. Ja. Und damals haben wir ja einen richtigen politischen Kampf müssen führen. Dort durfte ich im Landrat sein und ist es darum gegangen, ob das Programm weitergeführt wird oder nicht. Und ich kann mich noch gut erinnern, an den Donnerstag, als nachher der Landrat mit einem soliden Mehr dem Kredit wieder zugestimmt hat. Ich glaube, wieder auf 5 Jahre ist es damals, gell? Also der Landrat, wir dürfen alle 4 Jahre die Vorlage für einen Landrat bringen. Und es gibt immer spannende Diskussionen. Also wir haben die Gelegenheit, das in den verschiedenen Kommissionen oder in der Kommission, die das vorbereitet, vorzustellen. Und von dort her auch im Landrat die Diskussionen, das ist eigentlich gut, ist die letzten 2 Mal immer ohne Gegenstimme durchgegangen. Also man sieht das Bedürfnis, ist natürlich auch ein Nachweis da, dass es eigentlich einem Bedürfnis entspricht. Und von dort her, nach einigen politischen Diskussionen, wird es dann doch auch von allen Seiten eigentlich unterstützt. Und, aber hast du das Gefühl, damals, also ich muss mich erinnern, eine von meinen Aufgaben war ja auch Jugendarbeit bei den Gemeinden, zu präsentieren, Jugendkonzept zu machen und nachher das Angebot auch vorzustellen und zu erarbeiten. Und es hat ganz viel auch, wie soll ich sagen, Überzeugungsarbeit gebraucht, dass sich das lohnt, in die Prävention zu investieren. Wir haben dann so einfache Rechnungen gemacht, was ein Jugendlicher im Falkennest kostet und wie viel Arbeit man eigentlich in der Prävention mit dem Geld könnte auch investieren und so. Hat sich die Stimmung in der Öffentlichkeit verändert in den letzten 20 Jahren? Das ist schon noch ein Statement, das auch noch verstärkt werden müsste. Es ist natürlich, viele Themen jetzt im Bereich Jugendarbeit sind natürlich auf Seite der Gemeinden und dort hängt es sehr davon ab, wie jetzt die Gemeinden, was für Prioritäten in der Gemeinde gesetzt werden. Also von dort her ist es schon, sagen wir es mal, unterschiedlich von Gemeinde zu Gemeinde und auch vom Anliegen, wo jetzt der einzelne Gemeinderat für strategische Ziele setzt. So. Aber grundsätzlich ist es Prävention nicht zuvorderst auf der Agenda. Das ist, merken wir immer wieder. Aber jetzt so eine Einrichtung wie Take-Off, da reden wir natürlich schon von einer Gruppe Jugendlichen, die in einer gewissen Gefährdung ist. Und von dort her ist das vielleicht ein bisschen, also man hat auch schon eine gewisse Leistungsaussicht natürlich, und ist ein bisschen politisch einfacher, in Anführungszeichen, zu sagen, das ist wirklich nötig.
wenn man auf der Ebene Gemeinden, wenn es darum geht, eben Erweiterung von der Jugendarbeit, also wir haben ja auch Aufträge in Gemeinden, wo auch Aufträge gekürzt worden sind. Und dort ist natürlich eben einerseits finanzielle Fragen und von dort her ist das genau die Präventionsarbeit, die natürlich in den Gemeinden passiert. Und dort ist dann wieder eine politische Entscheidung. Obwohl wir ja finden, es ist wichtig, die Gefäße auch von Jugendhäusern zu schaffen, Projekte zu machen mit Jugendlichen. Aber am Schluss braucht es den politischen Willen, um das umzusetzen. Die Sichtweise, dass es eben nicht zuerst einen Lärm braucht auf dem Schulhausplatz, bis man etwas macht, weil es eben nicht um ordnungspolitische Aufgaben geht, habe ich immer gesagt, sondern es geht eben um Prävention. Und trotzdem ist es oft so gewesen, und ich mache heute immer noch so, wenn es dann mal ein bisschen brennt irgendwo im Dorf, dann finden es dann plötzlich alle notwendig, obwohl ja, man sieht jetzt einfach, was vorher auch schon da war, aber jetzt wird es gesellschaftlich relevant. So. Genau. Eben das, ich meine, du hast mit der Streetwork angefangen, jetzt in der Region Laufen, in der Region Sissach, in der Region Liestel, das sind immer Gemeindeverbünde, die eigentlich das als wichtig erachten und auch Streetwork in diesem Sinn unterstützen. Und das spüren wir schon so. Das hilft natürlich schon. Das Streetworker, mobile Jugendarbeit ist auch ein Frühwarnsystem in der Gesellschaft, um gewisse Sachen zu erkennen, was einfach auch abgeht unter den Jugendlichen. Es geht natürlich auch immer ein Stück weit um Raum hinein, also die Jugendlichen Raum möchten für sich einnehmen und brauchen hier auch ein Stück weit Unterstützung. Und da ist die mobile Jugendarbeit hinten dran schon, die auch gegenüber Behörden, gegenüber sonstigen Gruppen von der Gesellschaft gewisse Übersetzungsarbeiten leisten und die Jugendlichen natürlich auch diesem Raum einnehmen kann, unterstützen. Also das ist schon auch noch ein wichtiges Thema, als Jugendliche diesen Raum können einnehmen, wo sie halt auch brauchen letztlich. Ja, genau. Gordana, man liest immer wieder so, die ganze psychische Belastung von jungen Menschen habe zugenommen in den letzten Jahren. Ja, also Nimmst du das auch so wahr? Das ist so. Ich würde behaupten, rasant. Und wenn ich so zurückdenke in die Jahre zurück, ist es vor allem werden sie immer jünger mit psychischen Erkrankungen, wo einfach Haupttenor ist auch Einsamkeit, verloren. Sie, auch wenn es nicht dem so ist, aber sie nehmen es so wahr. Sie nehmen es so wahr. Und dann müssen wir dann mal nachgehen, wo ist der Ursprung. Und da braucht es natürlich viele, die mittragen in diesem ganzen Prozess, so von einem Klienten. Aber es ist so, dass wir Anfragen haben, obwohl bei uns schon ab 18 ist. Und ich habe jetzt gerade letzte 2-3 Monate haben wir 3 Frauen aufgenommen, die gerade knapp 18 geworden sind. Weil es auch keine geeigneten Plätze gibt. Also sagen wir es, überfüllte Häuser. So, die Fall zum Beispiel. Ja. Und habt ihr eine These, eine Hypothese, woher es kommt? Jetzt ihr, die wirklich an der Front sind. Also ich meine, man kann lesen und dann kann man irgendwie... Aber was sagt ihr, woher kommt die Zunahme? Ich denke, jemand, der 30 ist, würde das jetzt anders sehen als ich. Aber ich komme von weit hinten und ich denke, sicher auch Internet ist auch eine Form von Rückzug und auch moderne Drogen, die auch noch auf dem Markt sind, die man nicht erkennt, nicht schnell erkennen kann, wenn man sie einnimmt. Und auch natürlich familiäre Verhältnisse daheim, was auch auslösen kann. Und viele Scheidungskinder haben das, ist auch natürlich auch in letzter Zeit hat sich auch mehr gezeigt, dass die Begründung einfach unsere Eltern sind geschieden, was vielleicht früher nicht so aha gemacht hat, aber in der heutigen Zeit löst das schneller etwas aus als jetzt in den 80er, 90er zum Beispiel. Und vor allem die heutige junge Generation, wenn ich mit ihnen so im Gespräch bin, ist es einfach Missbrauch auch sehr viel, weil es schneller auch passiert, weil über Internet, über YouTube, über ihre Seiten, wo sie sich auch immer bewegen, auch sehr viel Missbrauch und Mobbing stattfindet. Das ist auch ein grosses Thema bei den jungen Erwachsenen.
Und was du auch bei euch viele Klienten, die auch frühkindlich in irgendeiner Situation verwahrlost worden sind oder negative Erlebnisse gemacht haben, also, bis hin zu Traumata, oder? Ja, genau, Missbrauch. Also das gibt es sehr viel. Ich denke, das hat es immer schon gegeben, Missbrauch. Also wenn ich so das Klientel vergleiche, hat es immer schon gegeben. Aber heute ist es einfach das Ablenken mit den Medien, mit Connecten nach außerhalb. Früher hast du dich in einem Pub treffen oder in einem Quartierrestaurant. Hast nichts gehabt, hast einfach müssen dich begegnen. Eine Begegnung hat eher stattgefunden. Heute ist Rückzug und digitale Begegnung und irgendwann wird es auch ungesund. Ja. Wenn die Jungen nicht wissen, wie mit dem umzugehen. Und dann ist natürlich auch die Förderung da Rückzug und dann Online-Thematik. Und dann kommen sie am Schluss auch nicht aus dem Zimmer raus. Und ich hatte mal einen Vortrag mit dem Professor Oberholzer, glaube ich, in Ober- und Unterbaselbiet. Und dort haben wir uns gesagt, Online-Thematik ist auch ein grosses Thema momentan. Es ist wirklich ein grosses Thema. Es fühlt sich genauso wie damals, woher kommt der Blattspitz? Wie ist das geworden? Wie du vorher erwähnt hast, wenn es dann brennt, merkt man es. Aber dann ist es zu spät. Und so ist es mit der Online. Wieso haben wir so viele Online-Süchtige? Und wenn eine Mutter sagt, ich weiß nicht, was ich mit meinem Kind machen soll, es kommt nicht mehr aus dem Zimmer raus, ich muss das Essen vor der Tür stellen, dass es überhaupt zum Essen kommt, dann sagt irgendein Sozialdienst, der keine Gelder haben, sagen, ja, dann stellen sie da raus und Mutter sagt, das schaffe ich nicht. Also wie ist Prävention dort vor Ort? Oder? Ja, da kommt nicht mal auf die Straße Genau, raus. also man sieht es noch weniger, oder? Ja, man sieht es noch nicht und das ist tückisch. Und wir haben so klientelisch hauptsächlich bei uns. Also dann könnte man sagen, ist es auf eine Art wie ein Cocktail. Also sag jetzt mal, man hat irgendwie eine Geschichte, die jungen Menschen haben eine Geschichte, das vermengt und gemixt mit eben dieser heutigen Art und Weise, sich eben nicht mehr in die Gesellschaft zu bewegen, sondern auf Rückzug zu gehen, gibt irgendwann den Mix, der verbrodeln. Das ist toxisch. Genau, und das Schwierige ist, die Gesellschaft nimmt es mit dem Wahr. Ja. Die Prävention kann nicht mehr zugreifen auf eine Art, weil man gar nicht mehr an die Leute herankommt auf eine Art auch, oder? Das oder das Verständnis für Online-Sucht ist lange nicht da gewesen. Ja. Du musst wirklich kämpfen. Also wenn man sagt, das ist genau gleich wie Heroin oder Nikotin oder so, das hat keinen Platz gehabt. Das hat zuerst wirklich eskalieren. Und mit dem Renato Poispo-Di-Hardi, UPK, haben wir zusammen einen Kooperationsvertrag, dass wir Leute behandeln mit Online-Themen. Und da haben wir von Lehrern, Sozialarbeitern bis Studenten und mit jungen Erwachsenen mit psychischer Beeinträchtigung. Also wir haben alles. Braucht es da, oder meine Frage ist, was kann eine Gesellschaft, ich sage jetzt bewusst noch nicht ein Staat, aber was kann eine Gesellschaft da auch für Gegensteuer geben? Du schaffst schon so lange da, hat man irgendwann auch die Hoffnung aufgegeben, dass sich etwas verbessert und glaubt einfach nur noch an die Veränderung? Ich glaube, dass man ein kontinuierliches Dransein braucht. Und ich bin 36 Jahre in dieser Arbeit. Von dort her ist es eigentlich ganz entscheidend wichtig, dass man eigentlich das Anliegen letztlich, wir haben es vorher schon mal davon gehabt, vom Mensch gesehen, oder? Und der Mensch, der verändert sich halt über die gesellschaftlichen Entwicklungen. Aber am Schluss geht es immer wieder um den einzelnen Mensch und das Anliegen, das ich habe für den einzelnen Mensch, unabhängig von den gesellschaftlichen Veränderungen, die es gibt. Es geht eigentlich immer wieder um die einzelne Person, um sein Anliegen, letztlich um seine Gesundheit, um seine positive Entwicklung. Wir arbeiten ja eigentlich dafür, dass die jungen Menschen einen positiven Entwicklungsschritt machen können, die ihnen eigentlich zum Leben verhelfen und in eine Selbstständigkeit hinein, in eine Eigenverantwortung, wo sie eigentlich so in dem Sinn ihre Begabung entdecken und einen Beitrag leisten letztlich in dieser Gesellschaft und sich darin selbstständig und eigenverantwortlich bewegen können. Und da gibt es ja sicher Erfolgsgeschichten. Ja, Gott sei Dank. Eben, hey. Ja. Das ist auch Motivation. Ja, es ist toll. Also, nein, es ist ja. wirklich der Beruf. Also, es ist einfach, du musst mitleiden können. Und zwar nicht
das sind Menschen, die sehr sensibel sind und die spüren, du musst authentisch sein, sonst hast du kein Brot. Die spüren das, bist du für mich da oder nicht. Und ist es ein Job oder ist es auch ein Herz? es ist das Herz, es ist eine Leidenschaft, es ist eine Berufung und es ist wie ein Teilen, wirklich Teilen. Und das, wenn ich sage, ich kann nicht tiefer fallen als in unseren Händen, dann muss ich das leben. Also das kann ich, Sie merken, wenn es einfach so professionell ist, oder sage ich, ja, hey, hallo, das kann ich auch beim Psychiater meine Stunde machen. Aber wir leben mit ihnen Tag im Tag. Und dann gibt es eine Entwicklung, da sind sie bei uns Durchschnitt 2,5 Jahre. Da gehen richtig Beziehungen ab, oder? Ja, also da passiert eines. Und stellst dich auch bloß, du lebst mit ihnen mit. Und da gibt es auch Zeiten, wo ich, wenn jemand etwas erzählt, dann sagt, du, los, dein Problem ist mein grösstes Problem, einfach jetzt in diesem Punkt. Und dann, das ist eine Gemeinschaft, die entwickelt. Aber ich darf einfach nicht als Verantwortlich einfach den Radar nicht aus den Augen verlieren. Weil ich habe Verantwortung, weil derjenige, ich sage immer, wir sind dort, um uns zu überholen. Und das will ich sehen und das erwarte ich von euch. Aber lasst euch Zeit. Und ihr müsst einfach lernen, wenn der umgeht, wie stehen die auf. Und wenn ihr das habt, dann sind ihr auch bereit, wieder zu gehen. Aber bis ihr das nicht habt, dann tümmelt ihr in die falsche Richtung. Aber wenn ihr tümmelt in die richtige Richtung, dann spielt es keine Rolle. Ja. Und das ist toll, ja. Schön ist, wenn jemand zurückkommt und sagt, hey, danke Ja. für das, was ich hier erlebt habe. Ja. Oder wenn jemand sagt, oh ja, jetzt eine neue Stelle angefangen. Aha. Super. Oder ich konnte eine Ausbildung machen. Das sind natürlich die schönsten Ja, Erlebnisse. wir haben wirklich sehr viele, die einfach vorbeikommen oder sonst anrufen. Oder wir haben auch Leute, die Abbrüche machen müssen. Das gehört dazu, leider. Aber es ist so. Oder wir haben natürlich Mitpartner, die vielleicht noch niederschwelliger sind als wir, was einfach bei uns nicht klappt. Und wir überweisen mal, dass das weitergeht. Also wir sind, glaube ich, alle miteinander Gut vernetzt. Ja, Das ist sehr wichtig. Das geht nicht. Wir müssen es gemeinsam schultern, sonst schaffen wir das nicht. Aber wenn jeder für sich kämpft und so, dann merke ich, das schaffst du nicht. Also die schöne Geschichte, die gibt es sogar, wenn man eine Regierungsratskandidatur macht. Da kriegt man irgendwie auf Instagram plötzlich eine Meldung. Hey, vor 20 Jahren hast du mir geholfen damals. Toll. Aus dem Thurgau, ich lebe jetzt im Thurgau. Hat er einfach Danke sagen Ja, für super. damals und alles Ja, Gute für jetzt ja, und so. ja. Das sind Schön, ja schon ja. die Geschichten, oder? Wenn man merkt, hey, man hätte dürfen auch ein Stück Lebensweg mitgehen und ein Stück Herz verschenken auch. So. Das ist wirklich, ja, wegen dem ist es ja auch eine einzigartige Arbeit. Die arbeiten ja viel auch mit dem Kanton zusammen. Das interessiert mich natürlich jetzt, der ganz grundsätzlich. Gibt es noch etwas, wo ihr als Erwartung würdet an eine Politik formulieren für eure Arbeit, in der Zusammenarbeit vielleicht auch mit dem Kanton? Ich glaube, das passiert an vielen Orten, dass man eigentlich gut auf Augenhöhe zusammenarbeiten kann. Also da ist sicher auch etwas gegangen in den letzten Jahren, dass man hier auf einer Ebene auch voneinander lernen kann und dass es eigentlich ein Miteinander ist. Das erlebe ich mit ganz vielen Partnern jetzt vom Kanton. Wir sind ja in so verschiedenen Gebieten tätig und damit auch mit verschiedenen Dienststellen vom Kanton unterwegs. Und da kann ich eigentlich schon sagen, da haben wir eigentlich sehr angenehme Partner, oder? Klar, ich habe vorher das Thema Prävention angesprochen, das vielleicht stärker auf der Gemeindeebene platziert ist. Das ist mehr vielleicht ein gesetzlicher Rahmen, oder? Dass vielleicht der Kanton mehr Verantwortung übernehmen in der Prävention, weil es ist gerade im Jugendarbeitsbereich halt schnell gesagt Sache der Gemeinde und die Gemeinde ist halt dann je nach Ressourcen nicht immer fähig, gerade Lösungen anzubieten. Oder gerade die kleineren Gemeinden, sie dann können das selber nicht stemmen, auch aus ihren finanziellen Ressourcen. Aber das kann man ja schon sagen. Also da kannst ja du auch stolz sein, weil heute reden wir ja von diesen oder von diesen Regionen im Kanton Basel-Land, im Altersbereich und in verschiedenen anderen Bereichen auch. Wir haben ja das schon vor 20 Jahren gemacht in der offenen Jugendarbeit. Wir haben das Fünflibertal, wir haben irgendwie Liestl und Region, das Laufental als Region. Genau. Und die Gemeinden sind zusammengekommen und haben realisiert, allein kriegen wir es nicht an, ganz kleine Gemeinden, aber mit irgendeiner Zentrumsgemeinde zusammen
schaffen wir ein Angebot, das dann sogar für die kleinen Gemeinden auch attraktiv Das ist. Das finde ich toll. Das ist sehr wichtig. Genau. Und das ist heute Das ist so. auch die Chance, ja, genau, das ist heute noch so. Und ich denke, dort passiert auch, dort sind auch die Ressourcen stärker vorhanden, die helfen. Ja. Genau. Was wünschst du dir für deine Arbeit, wenn jetzt du die nächsten 5 Jahre in die Zukunft schaust? Also ich werde in 3 Jahren pensioniert. Also für die nächsten 3 Jahre? Genau. Aber ich habe schon eine Vision, etwas, was auf dem Herzen liegt, ist das Team, das übernimmt, dass es weiterfließt, dass sie gut ausgebildet sind, gute Professionalität leben und einfach die Güte und die Strenge zum Klienten gegenüber wirklich praktisch leben. Das musst du mir jetzt noch mal ein bisschen ausdeutschen. Ja. Die Güte und die Strenge. Ja. Das heisst? Die Güte und die Strenge, dort, wo du gütig bist, wo du genau weißt, Carefronting, ich konfrontiere und die Strenge, aber ich fange ihn auf gleichzeitig. Vielleicht ist die Güte auch die Extrameile. Die Güte ist nicht die eine, sondern jahrelang extra Meilen bei gewissen. Ist das etwas, wo also mag ich mich ja noch gut erinnern. Ja. Das ist ja wirklich auch eine Erwartung an unsere Mitarbeitenden damals, dass man es eben, du hast es vorher auch gesagt, es ist nicht nur eine Profession, nicht nur ein Beruf, sondern eben eine Berufung. Ja. Und die jungen Menschen, die durchschauen einem ja geradeaus, ob das jetzt einfach ein Job ist, den du machst, Egal. oder ob es dir wirklich um den Menschen geht. Oder? Ist das für euch im Umgang auch mit euren Mitarbeitenden immer noch ein zentrales Thema? Ja. Sehr Ohne zentral. geht gar nicht. Wirklich. Da bin ich, also, ich weiß nicht, ob ich das darf, so ein bisschen, ich sage es, ich bin selber eine ehemalige Sucht. Und ich habe damals haben wir Blattspitze überlebt und das ist wirklich Vorhof der Hölle. Und die Leute, die mich geholt haben, ist ein Durchbruch passiert durch «Ich will dich retten und du bist wertvoll». Und unsere Leute sagen heute, ich bin nicht wertvoll. Und ich sage, das ist so eine Lüge. Das ist eine kognitive Therapie, ständig Lüge rausnehmen, Wahrheit hinein, Lüge rausnehmen, Wahrheit hinein. Und das musst du multiplizieren, das musst du leben mit ihnen, Hoffnung geben, tragen. Und bei dem Vorfall oder Rückfall, wie man es nennen will, aufstehen, weiter. Und ich glaube, das ist wichtig. Ist das wie eine Basis, damit sie überhaupt starten kann, Ja. dass sie von ein bisschen daran glauben, dass es ein Stück Wert in ihrem Leben Ja, hat? es ist eine Hoffnung. Es ist wirklich eine Hoffnung, die ich zum Teil, die Einzelnen muss ein Stück weit tragen, weil sie es einfach definitiv nicht selber können. Sie kann nicht, weißt du, Gordana, ich will, aber ich kann nicht. Und dann schreien sie aus der Seele raus. Und dann, ja, dann trägst du den Einzelnen. Und zum Teil sind sie heute, die selber einen Bereich leiten, irgendwann die Entwicklung gemacht haben. Aber das musst du nicht jedem gerade sagen, du hast selber auch so eine ähnliche Geschichte gehabt. Wir haben ein paar Leute, also in der sozialen Arbeit, die selber die Geschichte ein bisschen mitgemacht haben oder zum Teil sehr starke Tiefen hatten, die es effektiv auch aus diesem Erfahrungswert können etwas weitergeben. Aber das ist nicht ein Geheimdienst, das musst du nicht einfach mit der Fahne schwingen, also punktuell, und du merkst, aha, das ist jetzt gut platziert. Aber grundsätzlich ist einfach mein Wille und meine Entscheidung zwischen Willensakt, das will ich. Das ist mein Beruf, ich will das und ich mache es bis am Schluss richtig. Und Bremse ziehen, ich merke, jetzt muss ich umpolen, wie ich es dort damals gemacht habe mit der starken Suchtabhängigen. Und das ist genau der richtige Zeitpunkt für mich, weil da ist es für mich jetzt einfach genau richtig. Aber mein Schlussziel ist einfach das Feuer und die Leidenschaft für die Arbeit. Und das hat sich auch ein bisschen geändert im Vergleich zu früher. Früher als Sozialpädagoge ist wow, was für ein Beruf und so. Und heute schon auch. Aber man benutzt es oft als Sprungbrett in die nächste Karriere. Das müssen wir heutzutage noch anschauen. Gutes Fachpersonal. Das ist für dich als Oberchef der Stiftung Jugendsozialwerk sicher auch ein Anliegen, oder? Dieses Thema, dass wir einfach auf allen Positionen die richtigen Leute finden, die entsprechend die guten Ausbildungen gemacht haben
Wir bilden auch selber immer auch Leute aus. Das ist natürlich wichtig, dass wir selber uns investieren in allen Bereichen. Jetzt Studenten für soziale Arbeit und Arbeitspädagogik und Soziokultur. Also von dort her müssen wir auch etwas investieren, dass das Fachpersonal, wir selber auch für das Fachpersonal uns bemühen darum. Das wäre ja noch ein Thema. Wir reden immer wieder von der Akademisierung von unseren Berufen. Ist das bei euch auch ein Thema? Habt ihr das Gefühl, die Leute, die aus den Ausbildungen kommen, kriegen das Richtige mit für die Arbeit, die sie bei euch machen dürfen machen? Oder wünscht ihr euch da wieder irgendwie ein Zurückspulen? Früher war ja schon sehr viel mehr Praxis auch in den Ausbildungen, glaube ich. Wie ist das jetzt? Also mit den höheren Fachschulen hat man natürlich hier schon eine Lücke geschlossen und hat dort eine Zwischenstufe geschaffen, die uns eigentlich sehr dienlich ist in der praktischen Arbeit. Und wir haben viele Leute aus den höheren Fachschulen. Und es gibt dann einige, die von der Fachhochschule da sind, aber in diesem Sinn ist die Fachhochschule noch stärker auf Leitungspersonen ausgerichtet jetzt. Eben, wo die Akademisierung natürlich noch eine grössere Rolle spielt. Okay. Aber dann ist bei euch eigentlich, sind die verschiedenen Label eigentlich gut ausgefüllt vom Potenzial, das der Markt hat? Ja, wenn ein Leiter sagt, ich will eine Balance drin haben von Wissenschaft und Praxis und gut kombiniert, dann ist das miteinander, also das erleben wir immer wieder, wo wir einfach daraus gewinnen. Und aus diesem Prozess heraus sagt, hey, genial, ich meine, die jungen Studenten, oder, die wollen sich weiterentwickeln. Oder, und die sagen, nehmen etwas Gutes mit, wenn sie weiterziehen. Und es gibt auch viele, die sagen, ich bleibe jetzt einfach mal da, weil ich habe etwas ganz Neues entdeckt. Eigentlich habe ich vorgehabt, weiterziehen, aber jetzt bin ich erst 23 Jahre. Jetzt bleibe ich einfach mal da, damit ich merke, ich bin selber noch wackelig. Ja. Um einfach neue Flug zu nehmen, in eine Richtung, die sich spezialisiert, zum Beispiel auf irgendeine Diagnose oder ein Studium weitermacht. Das haben wir auch viel und das finde ich ganz toll. Das ist wirklich ganz toll. Das schätze ich. Hans, du bist schon so viele Jahre jetzt mit dieser Stiftung unterwegs. Hast Leute, die dich viele Jahre begleiten auf diesem Weg. Dein Stellvertreter ist auch ewig und ein Tag mit dir unterwegs, der Lukas, oder? Der Thomas Fuhrer auch, die sind auch schon zu meiner Zeit dabei gewesen. Also du scheinst da wirklich auch sehr treue, gute Mitarbeitende mitzunehmen. Ich frage dich jetzt nicht, was eigentlich in 5 Jahren mit der Stiftung ist. Ist auch pensioniert. Genau, das habe ich mir jetzt fast nicht getraut zu erwähnen, aber das ist ja sicher auch ein Thema, oder? Wie geht es weiter als so eine intensive Gründungsvater, wo ja du auch gesehen bist von dieser Stiftung? Hast du schon Pläne? Also, so wie ich jetzt die Entwicklung sehe, und du hast es erwähnt, es sind langjährige Mitarbeitende da, dass wir da auch abgestützt sind. Und das sind ja sind 8 Bereiche insgesamt, die auch mit starken Bereichsleitungen ausgestattet sind. Von dort her sind wir da breit aufgestellt. Und klar gibt es dann einmal die Ablösung und das ist aber jetzt schon eigentlich im Kopf und ist am Denken darüber. Aber ich sehe da eigentlich nicht jetzt, klar, ist ein emotionaler Schritt für mich persönlich, aber das JSW als Ganzes ist eigentlich breit aufgestellt mit starken Leitungspersönlichkeiten. Liebe Damen und Herren, wir kommen leider schon so langsam an den Schluss von unserem Gespräch. Wenn Sie mehr möchten wissen über die Stiftung Jugendsozialweg, empfehle ich Ihnen wirklich, dass Sie mal schauen. jsw.swiss ist eure Homepage-Adresse und ich finde es immer wieder einfach eine unglaubliche Geschichte, wenn man sehen darf, dass so ein grosses Werk mit so vielen verschiedenen Bereichen, wo für so viele junge Menschen, Familien, Erwachsene unterwegs ist, Hunderte, Tausende in den letzten Jahren, eigentlich angefangen hat mit einer Praktikumsstelle beim Blauen Kreuz Kinder- und Jugendwerk. Das ist wirklich eine Geschichte, die ich einzigartig finde und wo ich auch dir wirklich, Hans, möchte Danke sagen. Ich bin gerade ein bisschen emotional. Das war für mich eine super Geschichte damals, bei euch zu arbeiten. Und einfach auch zu sehen, wie so ein Werk mit dem Herz und der Leidenschaft von euch und euren vielen Leuten vorangetrieben wird. Das ist wirklich grossartig. Danke vielmals, dass ihr das macht für das Baselbiet und für die Region ja mittlerweile. Es ist ja kantonsübergreifend.
Das ist wirklich großartig. Und wenn Sie, ja, das sage ich jetzt auch, das Jugendsozialwerk möchten unterstützen, übrigens, dann dürfen Sie das. Das Jugendsozialwerk hat zwar einen Haufen Leistungsaufträge, aber lebt immer noch auch von Spenden, wo man für Sonderprojekte einsetzen kann, die dann eben das ermöglichen, was ansonsten nicht möglich ist. Und das kann ich Ihnen wirklich ans Herz legen. Ich wünsche euch ganz eine gute Zeit für die nächsten Jahre im Berufsleben, aber dann auch bei der Übergabe, wie die dann immer aussieht. Und vielen Dank, dass ihr heute so oben da gewesen sind und mit uns ein bisschen austauscht habt. Ich hoffe, Sie haben einen kleinen Einblick gekriegt, was es eben im Baselbiet auch noch gibt. Es gibt nicht nur Standortförderung und Spitäler und grosse Sachen, sondern es gibt auch außergewöhnlich tolle Arbeit für Menschen, die eben auf der Schattenseite des Lebens sind. Heute haben wir ein bisschen reingeschaut und ja, ich bin sehr froh, dass ihr mir die halbe Stunde geschenkt habt. Danke. Danke auch. In einer Woche geht es weiter mit dem Rolf Schaub. Das ist eher Zufall, dass wir dann nämlich gerade nochmal über junge Menschen reden. Dann vielleicht ein bisschen in einem anderen Fokus. Der Rolf Schaub, er tut junge Menschen dafür gewinnen, dass sie sich in der Computer, EDV und Robotics weiterbilden, möglichst früh. Hoffentlich eben mit dem Anspruch, dass sie nicht in eine Online-Thematik hineinfallen, sondern sich eben konstruktiv und produktiv mit diesen Möglichkeiten auch dienen können umgehen lernen. Genau. Ich freue mich, wenn Sie auch nächste Woche wieder dabei sind, am 7. Februar und übrigens am 12. Februar sind Wahlen. Ich muss jetzt doch auch noch sagen, wenn Sie noch nicht abgestimmt haben, noch nicht gewählt haben, dann machen Sie es. Es lohnt sich für das Baselbiet von morgen. Danke vielmals, schönen Abend, alles Gute, auf Wiedersehen.